Ausbau im Untergrund. Hier direkt unter der Millionenmetropole Tokio entsteht ein 4,5 Kilometer langer Tunnel. Seine Aufgabe, riesige Regenmengen auffangen und ableiten, die ansonsten die darüberliegende Stadt überfluten könnten. Tokio verfügt über ein umfangreiches System von Tunneln, Entwässerungskanälen und Zisternen, das nun erweitert wird. Diese Anlage wird dieses Jahr 23 Jahre alt. In diesen 23 Jahren wurde sie 147 Mal für Wasserzuflüsse genutzt, also bis zu 7 Mal pro Jahr. Bei Starkregen nimmt dieser riesige unterirdische Tank die zusätzlichen Wassermassen auf, auch aus den Flüssen, von denen mehrere den Großraum Tokio durchziehen. Die Säulen sind 18 Meter hoch, jede davon wiegt 500 Tonnen. Offiziell wird dieses Entwässerungs- und Kanalisationssystem als Metropolitan Outer Area Underground Discharge Channel bezeichnet. Dass die Anlage aktuell nachgerüstet wird, liegt vor allem am extremen Wetter und damit letztendlich am Klimawandel. Allein im Juni dieses Jahres wurde das System 4-mal aktiviert, mehr als im gesamten Jahr 2023, weil Starkregenereignisse deutlich zunehmen. Wir schätzen, dass wir einen Schaden von über 150 Milliarden Yen verhindert haben. Da sich das Klima aufgrund der von Menschen verursachten Emissionen weiter erwärmt, werden die Regenfälle die Hochwasserschutzanlagen in Tokio in Zukunft voraussichtlich noch mehr belasten und vermutlich auch einen weiteren Ausbau befördern.